Bohnensalat mit Pfupf, gemacht von mir, also drei Viertel. Seht ihr jetzt gerade hier im Video. Ich bin schon ein guter beim Nachkochen. Bohnensalat mit Pfupf. Was braucht es sonst noch? Nur noch ein bisschen Farbe dazu. Also noch Peperoni, Essig, Olivenöl. Machen wir noch ein bisschen Gemüse, Gewürz, abgesehen vom Pfuff. Genau. So richtig. Genau. Ein bisschen Bouillongeschmack, fein. Ja, probieren wir es, gell? Ich glaube, da geht nicht so lange. Ich Nein, komme der grad geht wieder. Super schnell. Ich habe die Bohnen sogar schon gekocht da. Also musst gar nicht weit gehen. Also Kannst gut. in der Nähe bleiben. Bleib in der Nähe. Das ist gut. Bis nachher. Bis nachher. Ciao. Also, ich habe vorher schon Bohnen gezeigt, gekocht bei mir, also unbedingt kochen. Ich habe hier die schöne flache Bohne, Kokobohne, glaube ich, heißen sie. Es muss nicht da sein. Man darf auch mit der ganz normalen, langen, grüne, gelbe Bohne, man kann gelbe und grüne nehmen, sieht super aus. Ich habe einfach die gekocht, ein bisschen so in grossem mundgerechten Stück. Schneide ich jetzt noch die Peperonis in Würfel. Schneidet man das so schön hier. Also das sind noch keine Würfel hier. Gut. Habe ich jetzt Bohnen gekocht, geschnitten, Peperoni geschnitten. Machen wir schnell eine Steady-Soße. Also ein bisschen Olivenöl, Essig. Ich nehme Äpfelessig, man kann auch noch einen anderen Essig nehmen. Und jetzt kommt der Pfupf, jetzt kommt der Pfupf. Er ist schon da. Ich dachte, ich komme Das ist einmal wichtig. Helfen. Das ist wichtig. Kannst du mir wirklich gleich Pfupf da drinnen? Soll ich den Pfupf Ja, machen? Ist weil gut. ich muss jetzt diese Essig und Öl können verbinden und das ist gut mit dem Marinade, oder? Also Vorsicht, 3, 2, 1, Pfupf. Perfekt. Machst du noch einen Pfuff? Soll ich noch ein bisschen Ja, rein? Machen wir gleich zwei Pfuff, oder? Ihr seht hier, wir Sehr gut. verwenden Honigmarinade in der Salatsauce. In der Salatsauce. Mega fein. Und wenn du schon da bist, weil du eigentlich zu früh wieder da bist, Ich wollte gerade schneiden. Ja, da glaube ich. Nein, ist schon gemacht. Nimmst du ein bisschen, genau, vielen Dank. Also wenn es nachher zu viel oder zu wenig ist, bin ich nicht schuld. Es ist einfach. Das ist die Seite für die Sparer und das ist die Seite für die Grossverbraucher. Muss man einfach ein bisschen vorsichtiger würzen, so nicht, dass zu viel rein tut. Und der Vorteil ist natürlich, wenn ich da mit dem Kleinen, dann tut es auch schön rein. Sind Sehr gut, da habe ich fast besser lieber. 3, 4, 2, 1, fertig. Super, So, sehr gut. So. Willst du jetzt probieren? Ja, sicher. Kann Also ich. Christa tut es gut, gell? Ja. Nein, machen wir jetzt alles drin, oder? Gut. Ich glaube, es passt. Geben wir noch Bohnen dazu. Also so eine schnelle Salatsauce, glaube ich, kriegt man sonst nicht hin. Ausser du nimmst sie direkt zum Gestell aus, aber die ist selber gemacht. Ja, hallo. Und er hat alle Zutaten drin, die man auch weiß, was ist. Und nicht irgendwelche blablabla chemische Zeugs. Genau. Kann Also. man alles anlangen, was da drin steht. Habe ich gelernt von dir. Wisst ihr, wenn ihr Zutaten euch könnt vorstellen und auf Google Bilder findet, statt chemische Zusammensetzungen, also chemische Zeichen, ist es recht gut. Und jetzt Wow, schau mal. Machen wir schön farbig. Und jetzt kommt schon der Geschmack von der Salatsauce. Genau. Ist eben schon. Also jetzt bist du natürlich ein bisschen zu früh da. Wenn man das daheim macht, könnte man die Salate natürlich auch noch so eine Stunde stehen lassen. Weißt? Dann Der zieht nimmt der Bohnen natürlich wunderbar, auch gell? schön den Geschmack, oder? Ich habe die Bohnen wirklich ohne Gewürz gekocht, damit wir hier überall diese Pfuff-Geschmack hat Pfuffsoße, und eben ein bisschen vom Gemüsebouillon auch. Gemüsebouillon. Gemüsegewürz Ja, ist auch. eigentlich wie ein Streubouillon, das ist gar Ja, nicht so aber falsch. ist doch anders. Ja, natürlich. Speziell. Schauen wir das an. So, also ich habe jetzt gar keinen Teller zum Probieren, aber ich lasse es da. Ich hole noch schnell Teller und dann probieren wir, gell? Also ich kann jetzt hier schon probieren. Aber ich tue nachher so, wie wenn ich nicht probiert hätte. Also ich sage, wahrscheinlich nicht so sehr mild. Jetzt bin ich also sehr neugierig, wie das schmeckt. Ich habe Echt? richtig Lust zum Probieren. Was ist da da? Vielleicht Bohnen. Also ich gebe dir schon mal. Dankeschön. Schön, dass ich durfte ein bisschen früher kommen heute. Ich habe nämlich wirklich ein bisschen Hunger heute Morgen. Ich weiss nicht. Schau mal. So. Nehmen wir noch ein bisschen Bohnen. Ist das gut? Sieht fantastisch aus. Probier mal. Ui, Das Bild Probier auch. von einem Menü. Mega. Alles so knackig noch. Also, Ein guter. ein guter. Danke fürs Kochen Ja, und fürs gerne. Schnitzeln. Und wenn du das auch daheim machst, ein guter auch. Es gibt Leute, die kochen anscheinend zusammen, gell? Mit uns so. Sehr fein. Sehr fein, sehr leicht. Und Dein Tipp natürlich, wenn man es länger einziehen lässt, ist es noch besser. Das ist auch so ein Salat, der dann 2, 3 Tage kann stehen. Auf jeden Fall, man kann Tage zum nächsten Tag ins Büro mitnehmen, also zum Picknick kann man da gut mitnehmen. Könnten wir picknicken, wir zwei? Sollen wir jetzt picknicken? Nein, jetzt haben wir keine Zeit, jetzt müssen wir ein bisschen Ah, Sendung eigentlich machen. könnten wir schnell gehen. Es ist nicht Schön so Wetter. hässlich. Aber wenn man sofort isst, hat der Vorteil, dass alles noch knackig ist. Schön, ja. Gell? Vielen Dank auf jeden Fall. Bis so gut. Unten ein Like für Das ist Patricia, nett. nicht für mich. Geht um sie. Tun teilen, kommentieren, haben wir mega Freude. Und wer weiß, die, die kommentieren, die laden wir einfach ein hier in die Sendung. Wir werden es nachher sehen. Wir haben gerade heute wieder Special Guests. Oder morgen. Nein, das ist ja dann in einer Woche. Aber egal. Ihr werdet es sehen. Genau. Ich wünsche euch eine gute Woche. Bis dann. Danke, Ja, bis Patricia. nächstes Mal. Danke mega, auch. mega. Ciao, ciao. Bye, bye. Also ich wäre immer noch dafür, dass wir jetzt wieder picknicken. Sollen wir picknicken? Ja, wir können gleich die Schüssel nehmen. Ich habe so eine Decke. Ja, holen wir den auch noch da hinten, vielleicht kommt der Kameramann. mit. Okay? Dann darf ich auch mal essen.